Could, I would. Can't. Get to the other side and we can lower it together. Is the road even clear on the other side? Yeah. Then it's a date. Hell yeah. So, herzlich willkommen. Hui, der Coach ist schon am Rumballern. Willkommen zurück zu Let's Play Left 4 Dead 2. Hoi, wer bist du? Sali Meister, ich bin's wieder. Der Runenkrieger. Ja, genau. Und wie ihr gehört habt, ich habe ihn gezwungen und bedroht, bin sogar zur Nacht ein Lied singen mit der Gitarre vor dem Fenster. Richtig, das war ja so schön Ständli gewesen. Genau. Katzenmusik. Ja. Für was? Ja. Es hat ein neues Headset gegeben. Ja, Ihr hört es bestimmt auch. Voll. Also ich bin begeistert gewesen, als ich das erste Mal gehört habe. Ja, das ist super. Wollen wir loslegen? Ja, ich habe jetzt da zum ein bisschen einstimmen, habe ich mal das Katana genommen. Ich mache heute eins auf Samurai-Krieger. Ja, viel Spaß. Danke, dann haben wir schon Ui. die ersten Opfer. Also, am Anfang ist es immer so ein bisschen gechillt einigermaßen. Da kommen sie ja schon. Geh weg! Du auch! Uiuiui, ui, da kommen sie. Ja, mach mal mit dem Katana, los. Kein Problem. Ja, wie ihr seht, eben, wir spielen wieder die Überlebenden. Das ist das normale Game. Allerdings haben wir uns etwas überlegt. Und zwar, es gibt verschiedene Modi. Die eine habt ihr schon mal gesehen. Es gibt noch ein paar andere, die recht ähnlich sind. Verschiedene Waffen zum Teil. Und Da hat es einen Molly am Boden. Molly! Gut, sehr schön. Was hast du gerade? Grabräuber. Schön. Wow, da kommen sie. Nein, das habe ich wollen. Ah! Immer schön, neue Errungenschaft. Es gibt ja nichts Schöneres. Nein, voll nicht. So, was soll ich will sagen? Die neuen Modis, also wir werden wahrscheinlich Ah, ja, genau. den dritten Level werden wir Vogelmodus spielen. Moment kurz, hast du jetzt gerade wieder die Tür wieder zumachen? Nein, du hast sie auf und zu gemacht, Alter. Du musst nicht mich beschuldigen. Ich habe einmal gedrückt. Das ist so ein Zeichen, ich habe nichts gemacht. Weißt du was, ich schlage jetzt einfach die. Schmerzmedis. Schlag die Tür kaputt, die können wir aber noch Jetzt, brauchen. jetzt mich auch noch etwas. Ja, warte kurz. Drinnen, Nein. drinnen, auf der Theke, auf der Ladentheke habe ich gesehen. Die kannst du eben. Ah doch, die kannst du auch kaputt machen. Katana! Schön rund hast du geschnitten mit dem Katana. Ja, oh, Boomer. Dann musst du. Ja, habe ich. Dankeschön. Gut. Eben, das Konvogel spielen wir vielleicht den nächsten Level. Yeah. Und einfach ein bisschen Das ist ja das, wie heisst? Mutanten-Konvogel-Match. Ich sage lieber Konvogel. Ja, Mutation, genau. Mutation wäre es, ja. Konvogel. Und dann wieder der vierte Level zum Beispiel, wo man eine spezielle Waffe hat mit 100 Schuss, wo einfach die Schuss nie ausgehen. Die ist hure stark. Aber wenn man auf sich gegenseitig abschießt, dann oh, Charger. Dann ist es recht brutal. Lass mir, ich hab's Katana. Ja, und ich hab Motorsage! Ja, einfach, dass es ein bisschen Abwechslung gibt, auch für uns zum Spielen. Es ist zwar auch genug spannend, aber mir macht es auch Spass. Jockey? Das ist so. Händern. Nein, ich höre ihn immer noch. Da ist er auf mir! Ja! Er hat nicht dich getroffen. Weg mit euch! Weg mit euch! Oh, da ist Tankspot, hä? Da haben wir noch einen. Der lebt Da, immer noch. ab, ab. Slam. Hast du einen Molly für den Tank? Ich kann einen, sonst. Nein, ich habe ein Dings, ich habe eine Rohrbombe. Ah, Aber mir ist gerade noch etwas in den Sinn gekommen, und zwar für mein Survival Kit. Ja, ich habe die heisst Zombie Survival Kit. Da kommt auf jeden Fall noch das Katana dazu. Also definitiv. Wow! Musst vielleicht erklären, dass Real Life Katana Kit ist. Ey, Moment kurz, wieso zur Hölle der Schrotflinte und ich säckle immer nur noch mit dem Katana? Oh, ein Stein kommt, ein Stein kann nicht weg. Der hat mich nicht Wieso? getroffen. Ich hab nur das Katana. Ja, in dem Raum. Oh, Nein. in dem Raum. Moment kurz, was hat jetzt der gemacht? Er hat mich getötet. Er hat alle getötet. Sorry, mein Lachen ist gerade in den Hustenfall übergegangen. Ja. Ja. Wir haben den Raum übersehen, wo die Waffen gelegen sind. Nein, wir haben ihn nicht übersehen, wir sind drin gewesen, aber es sind keine Waffen dort gewesen, Alter. Ja, aber dafür hat jetzt nur noch. Ah. Nein, nur noch Magnums. Ja, nein, und ein Golfschläger Und mal. der Was ist mit einem Golfschläger? Wer will denn schon? Also komm, stressen wir rasch dort führen. Bist du ready? Oh, pff. Dann kannst du mich auch anschiessen. Ja! Ui, mit dieser Magnum trifft gar nichts. Ah, ich auch nicht. Das ist ure geschissen. So, ich muss mal wieder zurück. Nein, komm, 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 komm. Nichts mit zurück. Ja, Alter. Wenn ich von vier umringt bin und hinten dran kommen zwei, drei Freunde. Hallo! Hi. Nein, Alter, da kommst du nicht unten durch. Futz, du bleibst einfach immer stecken. irgendwelche Sachen probieren. Ja, sorry, gell. Ups, das war der Coach gewesen. Oh, damn, damn, hinten, hinten, hinten. Oh, Ja, nicht nur hinten. Vorne, hinten, ich hol mir eine Waffe. Da sind die huere Waffen gewesen. Yeah, sie sind wieder da, sie sind wieder da. Und ich habe einfach keine genommen, ich doppel. Nein, sie sind vorher nicht dort gelegen. Hundertprozentig. Ich habe Molly vom Tisch genommen, man kann es überprüfen. Sie sind nicht dort gelegen. Da, nimm das. So, jetzt kommen die, ihr Typis. Ich nehme nochmal rasch neu ein. Holst du es Medi rechts? Nicht? Gut, dann hol ich's. Nein, Links ich hab hat's da auch noch. Molly. Ich habe da Molly genommen. Gut. Spar dann für den Tank. Oh, für den Tank auf! Und ja, wie ihr seht, Alter, kommt der an Ich verschiedenen komm genau Orten. drin, ich kann nicht raus. Nein, du bist... Ich schiesse aufs Explodierteil! Ich hocke unter den Stegen. Sorry, ich musste die explodieren lassen. Er ist immer noch da. Was? Jetzt ist er nicht mehr. Damn! Wie ihr seht, spawnen die Tanks nicht immer am gleichen Ort und sorgen so für den einen oder anderen Schocker. Hast du Schmerzmedis? Richtig. Nein, ich habe nichts. Ich Aber, kann sonst, willst du es? Ich wird da jetzt, ja, da hat Schmerzmedi. Juhu. Aha. Oh, Rohrbomben! Vorher waren es Mollys gewesen. Ich habe lieber Mollys. Jetzt da nicht Nein, ich einmal habe eine lieber Kiste mit Rohrbomben. Mollys gehabt. Ich habe immer ein bisschen Angst, wenn du Dings. Ah, hau ab. Rochelle will mich wieder heilen. Haut, haut. Ich habe immer ein bisschen Angst, wenn du Mollys nimmst. Musst nicht. Yeah! Hast du gesehen, Mann? Ich musste nachladen, während dem Laden kommt er auf mich drauf und ich hau ihm eins ins Gesicht. Es hat ausgesehen, als ob er dann gestorben ist, aber ich glaube es nicht. Okay. Ich glaube, es ist der Coach Ja, gewesen. der Coach hat mich, also nein, ich habe ja abgeschossen. Der Hanti? Ja. Okay. Hat zu meinen Kills zählt. Ich höre einen Jockey wieder. Oh, ich auch. Wo ist er? Oh, hinter dir! Auf dir! Ey, ich habe schon das erste Mal gedacht, der kommt auf dich. Ich habe gesehen, auf dem Dach hat... Du Blöde. Da. Ey, hast du mich jetzt angeschossen? Ah nein, das bist Nein, nicht du gewesen. ich habe den Jockey angeschossen. Ich Ja, habe gerade das ganze Magazin. Ja. Hey, hallo? Ja, das siehst du, dass wir weit hinten sind. Ja, wir können auch miteinander reden, aber es geht auch mit Anschiessen. Eben, gell, das sag ich immer auch. Wenn du so weit bist, dann macht man meine Stimmbänder kaputt. Das ist so. Man kann ja auch die Nachbarn aufwecken mit dem Rumschreien. Also wirklich gut ist es auch nicht. Nein, gell. Hoppala. Lieber so mit Schalldämpfen Uzis rumschiessen. Stirb! Was, du stirbst? Nein, die Zombie soll sterben. Aha. Ja. Der kommt, glaube ich, eine Horde, so wie es aussieht. Oh, ein Spitter! Ein Spitter! Warte, wir sind da gerade noch ein bisschen am Deffen. Ist gut, sollte glaub gut sein. Okay. Kommt? Ja, kommt. Der Türrahmen ist er gehockt. Türrahmen. Sehr schön. Komm, komm, komm. Let's get to the park. Genau, das habe ich auch gerade gesagt. Oh, Hunter. Irgendwo. Hinter dir! Der ist jetzt verdammt lustig geflogen, musst du nachher schauen bei mir im Video. So, du einen Möngi-Sprung hat er Ich gemacht. habe nur gehört schreien und dann irgendwie, ja. Jockey! Yeah, das mal schön ersichtlich. Ja, nur zu weit weg. Ah, hör auf mich schiessen da. Ja, gell, und der Coach hat... Ah! Ich hasse es. Höre ich Witch? Oh, Twitch. Da nicht mehr Bombe Witch. Nein. Warte, Benzinkanister hat's da noch. Ich habe noch Molly. Achtung, Molly. Der Coach, der Doppel. Oh. Ran, ran, ran! Aber der Coach hat sie aufgeschreckt und sie kommt auf mich los. Ist sie tot? Ja. Oh, das Speeder hat mich angespeedet. Bin ich jetzt blöd? Der Coach ist doch vorgestanden, der Coach hat die Witch aufgeschreckt, oder? Ich habe es nicht gesehen, Alter. Ich bin noch voll beschäftigt gewesen mit Molly rühren. Ich habe eigentlich gedacht, eben, es geht noch eine Weile. Benzinkanister platzieren. Okay. Aber ja, anscheinend ist der motherfucking Coach gewesen. Wo muss mich da rasch heilen? Das ist jetzt, Oh, jetzt ist eine Rohrbombenzeit. Müssen wir da noch anschalten, oder? Nein. Nicht? Nein! Da kommen mehr Zombies, weil du machst ja Lärm. Also wenn der Radio einschaltest, also ich weiss nicht. Ja, aber wieso Nein, kann man ihn dann überhaupt einschalten? Ich meine, wer macht das? Ich habe es ja letztes Mal gemacht. Also ein bisschen aus Joke. Oh! Ah, Brandmunition! Nein, Sprengmunition ist es. Komm, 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 komm. Du weißt nicht, was ich kann. Ich brauche keine Sprengmunition mehr. Nein, ist M60. Nein! Boom! Was ist das? Was ist das? Granatwerfer. Oh yeah. Das Blatt wendet sich also doch noch. Ja, auf jeden Fall. Okay, safe house back here. Also, dann können wir das machen. Da innen hat es, glaube ich, Ach, immer ein bisschen Mist. Zombies. Das Auto hat nicht mal Ah, eine nein, Alarmanlage ist erst gehabt. der. Okay. Ja, Ich gehe nach Städt töten. Und der? Und ich mach da zu und du kannst das. Ich warte Ja. noch auf eine Horde. Weißt du, wir haben nur noch 2,5 Minuten. Oder wenn wir noch den neuen Level anfangen? Ja, komm. Ja, wenn ich kein Auto mit der Alarmanlage gerade umeinander. Hey, Alter, habe ich kein Medipack mitgenommen? Kann das sein? Du hast eins auf dem Rücken. Ja, jetzt habe ich eins genommen. Aha. Habe ich mich mal geheilt? Nein, dann hast du gar keins mitgenommen. Ja. Wow! Was macht der da? Ah, komm, wir gehen an das Level. Ja, okay. Komm, 2 Minuten immer noch. I'm starting to like you guys. Ja, und ich bin wieder der Schlechteste, aber das ist mir egal. Ah ja, im Jetzt Tank. wird's lustig. Da habe ich mit dem Molly Eis reingefetzt. Und Das ist so. mit der Sprengdings, du bist neben dran gelegen, aber ich habe halt gleich auf die hure Gasflasche müssen schiessen. Ja, ist schon gut. Musst dich nicht entschuldigen. Hast schon verstanden. Ist gut. Wir haben die ja noch können retten. Das ist ja so. Und ich hatte mich gerade mit Drogen vollgepumpt nachher. Richtig. Da! Maul auf! Pille! Oh, jetzt freue ich mich auf den Granatwerfer. Ja, gell, und ich habe wieder nur ein. Ach, Mann. Egal. Brauche ich lieber Pumpgun, oder? Egal, ich nehme Pumpy. Ich weiß nicht. Also ich bin immer Ah, zufrieden ah. mit der Pumpgun. Ah. Was natürlich super Kombination ist, einfach Pumpgun und eine Nahkampfwaffe. Ja. Ah, nein. Das rockt ziemlich. Ja, Medikit Zombie! Ist blöd, dass die am Anfang kommen. Jetzt bin ich auch drin. Nein. Was? Wo bist Ja, du denn? mir jetzt ein bisschen lang gebraucht zum Laden und jetzt hat da mein Supercharakter gerade müssen den Granatwerfer ablecken, oder? Keine Ahnung vom Spiel hat er. Die wissen Glück. gar nicht, wie lustig. Hä? Ja, zum Glück hast du nicht aufgenommen, ja? Nein, zum Glück hat ihn die Rochelle nicht aufgenommen. Das ist so eine Ja. Klaubitch. Jetzt BAM! Ja, und mit dem M16 bin ich selber die schuld gewesen. Das habe ich dann noch gesehen. Wow! Chachi! Ich habe gar nicht gesehen. Ja, ich auch erst, als er gestürmt ist. Nein, das Blöde ist, der Granatwerfer ladet er so blöd nach, dann klappt er ihn auf. Und dann hast du irgendwie das halbe Gewehr im Bildschirm drin, also. Oh, Hunter! Wo? Da! Was? Wow, Horde! Und gerade in die Luft gesprengt, ist schon gut. Bam! Ja, mich fast auch. Oh, ich lieb's, ich lieb's. Ich verschrecke jedes Mal. Ah! Also so ein Ding muss man auch zulegen. Du, ich kenne dann da im Fall den Weg wieder überhaupt nicht mehr. Ja, wir sind da, glaube ich, am falschen Ort, oder? So, wenn wir an diesem Ort da gerade Pause machen und einen Schnitt. Ich würde sagen. Ich nehme das Scharfschützengewehr. Gut, wie es weitergeht, sehen wir im nächsten Part. Bis dann. Peace! Tschüss zusammen.